Hallo liebe Lego-Freunde, ich bin Holger, der AustrianBrickFan aus dem schönen Kärnten in Österreich und heute Lego City Set Nummer 60459, das Flugzeug gegen das Krankenhausbett. Ja, ein Seifenkistenset. 70 Teile für 10 Euro, Januar 2025 Erscheinungstermin. Und es gibt noch ein weiteres, das zeige ich in einem separaten Video. Und diese zwei Sets passen natürlich oder sind als Zubehör gedacht für die Set Nummer 60460, die keine Limits Rampe, also wo man diese Seifenkisten dann runterfahren lassen kann, habe ich euch auch in einem separaten Video gezeigt, ist auch oben in der Infobox verlinkt. Und ja, ich würde sagen, lasst uns direkt starten. Viel Vergnügen!